Sonne. Prosagedicht von Lisa Baumfeld. Jetzt aber, wo die Sonne kam. Ich war so lange allein in der trostlosen Grauheit des Winters. Und wenn ich aus den dumpfen Schweigen grell aufschrie, Gott, lieber Gott, lieber Gott meiner Kindheit, blieb es doch tot ringsum, bis ich des Rufens müde ward und schwieg und begriff. Jetzt aber, wo die Sonne kam, sie wogt in schweren Strömen vom Himmel hinunter und raucht duftig empor aus den rosenroten Kelchen der Erde und klingt silberklar aus Vogelliedern und in den Versen der bebenden Dichter. Ich war so lange allein in der trostlosen Grauheit des Winters und habe schmerzhaft gewürgt an dem großen trostlosen Schweigen. Jetzt aber, lieber Gott, jetzt, wo der große Sonnenrausch über mich gekommen ist, lass mich hinstürzen wie damals zu dir, an den ich nicht mehr glauben kann und den ich doch mit tausend Tränen liebe. Lass mich den heißen Kopf an deine Knie drücken und dir zu Füßen ausschluchzen meine brennende Freude. Denn die Sonne wogt in schweren Strömen hinunter, und in meiner Seele sind die rosenroten Kelche aufgegangen, und es klingt darin wie silberklare, bebende Glocken.